Hallo liebe Leute, hier ist Christian von Christian Sound Plays und heute machen wir einen coolen Test, eine coole Gitarre schauen wir uns an, und zwar Ibanez. Und jetzt weiter weiß ich nicht mehr. Und zwar die Ibanez, Leute, die haben immer ganz coole Namen für ihre Gitarre. Und zwar die RC 720, ja, Premium. Premium, das kann ich mir merken. Alles, was ich mache, ist Premium. Ich mache nichts anderes. In dieses Haus kommt nichts anderes als Premium. Gut, ich werde euch jetzt die Gitarre ein bisschen vorstellen. Wir werden ein bisschen nah mit der Kamera rangehen, wie ihr das halt so kennt, ja, an diese Ibanez hier. Und ich werde sie jetzt noch mal einmal kurz zurück in den Koffer reinpacken, weil der Koffer ist auch noch mal sehr interessant, ja. Soll mal so richtig schön reingehen. Und ja, freut euch drauf. So, liebe Leute, das ist jetzt hier der Koffer. Jetzt sagen manche, hey, das ist doch gar kein Koffer. Das ist doch irgendwie eine Tasche, aber die ist viereckig. Ja, das Ganze ist sehr massiv wie ein Koffer, aber im Endeffekt wie eine Tasche. Ich würde jetzt mal sagen, ein Hybridkoffer. Richtig cool, finde ich sehr geil, weil ich finde die Koffer immer ziemlich klobig und die hauen einen auch immer Macken ins Auto oder so und sind natürlich, wenn man jetzt wirklich professionell unterwegs ist, ist natürlich gut, aber hier solche Taschen, die ist leicht, die ist trotzdem massiv, da kommt auch nichts rein. Hier haben wir so eine kleine Tasche, was haben wir hier drin? Irgendwas so ein Klettverschluss mäßig, okay. So damit, dann hier auch was drin. Kann man diverse Sachen transportieren. Auch nichts drin. Hätte man ja auch mal so eine kleine Überraschung reinpacken können. Weiß nicht. Gutschein für Freibier oder so. So. Dann hier machen wir mal das Dingenchen auf. Oh. Hui. So. Okay. Und jetzt sehen wir hier, das ist alles hier mit so Pelz. Ich hoffe, das ist alles hier kein Echtpelz. Nein, es ist halt hier schön dieses Fell, was halt die Gitarre schonen soll. Und ihr seht, die Gitarre liegt halt richtig schön hier drin. Professionell, aber auch funktionell. Hier haben wir so ein Ding mit, da haben wir ganz viele Sachen drin. Hier haben wir so ein Multitool drin, seht ihr das? Sehr schön. Und so ein Ibanez-Aufkleber braucht man natürlich schön hinten auf die Karre drauf. Und so eine Anleitung, ja. Ansonsten ist das eigentlich schon alles. Und ich finde den Koffer, der ist wirklich, also der macht wirklich was her vom Gewicht her. Natürlich, wenn man so, ja, ne, so ein schöner, edler Koffer wäre natürlich schöner gewesen, wenn man jetzt darauf steht. Ich bin aber jemand, der funktionell ist, der sehr pragmatisch ist und da top. Daumen hoch, würde ich schon mal sagen. Ne? So, jetzt gucken wir uns die Gitarre nochmal so einzeln genauer an. So, ja, da ist sie. Und ich muss mal mein Datenblatt holen. Kann ich euch nämlich auch so ein paar Sachen so dazu erzählen. Und zwar, ich mache mal einmal hier, ich zoome einmal ran. Wir haben jetzt hier oben an der Kopfplatte steht halt Premium, einfach nur Ibanez Premium. Ne? Das Premium bezieht sich jetzt hier auf mehrere Sachen. Primär habe ich aber gelesen und wurde mir übermittelt, dass es da um die Buntstäbchen geht. Das machen wir aber gleich noch. Ich zoome mal hier einmal so, ich gehe mal einmal schön runter. Seht ihr mal. Die macht schon was her, oder? Ich fand jetzt auf den Bildern, als ich die auf den Bildern gesehen habe, fand ich die eigentlich nicht so toll. Muss ich ehrlich sagen. So von der Farbe her dachte ich, das sieht aus. Kennt ihr diese billig Poco Wohnwände mit diesem dunklen Holz? Genau so sah das für mich aus. Ne? War jetzt nicht so super premiummäßig für mich, aber wir drehen sie mal einmal um. So, jetzt haben wir sie einmal mal umgedreht. So, hier hinten ist die Kopfplatte. Könnt ihr lesen, was da drauf steht? Proudly manufactured by Ibanez Premium Factory in Indonesien. Ja, weiß nicht, ob man da so stolz drauf sein kann. Aber es ist ein anderes Thema. Ihr seht auch hier so die Form des Kopfes. Sehr, sehr schön.
Ist nicht einfach so plump, wie man es vielleicht von anderen Gitarren kennt. Der Hals ist eh sehr schön, kommen aber alles. Machen wir alles gleich noch hinten. Ja, und keine großartigen Sachen, die wir jetzt hier benennen müssten. So. Wenn wir jetzt hier, die Gitarre ist eigentlich sehr, sehr schmal. Ich hätte sie jetzt von den Bildern her oder so, hätte ich sie ein bisschen stärker, ein bisschen dicker hätte ich sie eingeschätzt. So, also sie soll von der Serie Roadcore, oder sie ist eine von der Serie Roadcore. Decke, wir kommen einmal zur Decke. Die Decke ist aus Palisander. Der Korpus ist aus Mahagoni. Und der Hals, dreiteilig, seht ihr vielleicht hier auch ein bisschen hier drehen. So. Der Hals ist halt so, wie man es eventuell kennt. Ahorn. Ja. Und ja, genau. So. Ist halt aus Ahorn. Ist halt hier so ein helles Holz. Ja. Ja. Wie man es halt so kennt. Griffbrett, Palisander, kennt man auch. So. Na. Griffbrett ist jetzt hier relativ dunkel, ne, wie man es halt vom Palisander Griffbrettern kennt. Und ich finde die Maserung darauf auch sehr schön. Ja. Kommt natürlich aber auch immer auf das Modell drauf an. Einlagen haben wir dort, klar. Medium-Bünde haben wir 22 an der Zahl. Fand ich jetzt ganz nett. Dass halt nicht immer 24 Bünde sind, obwohl ich natürlich mehr 24-bündige Gitarren favorisiere. Aber es hat natürlich auch so seine Vorteile. Und die Bünde sind, und deswegen wird das oft Premium benannt, die Bünde sind hier an den Seiten, sind die so abgerundet. Das ergibt eine sehr, sehr hohe Spielqualität. Also man fühlt die überhaupt so gut wie gar nicht hier, ne? Das ist wirklich sehr, sehr angenehm. Also es ist ja so, alle Welt will immer Jumbo-Bünde spielen. Ich finde Medium-Bünde finde ich eigentlich viel, viel schöner. Und ich muss so sagen, das sind sehr, sehr flache Medium-Bünde. Und sie, weiß nicht, sie sind fast nicht existent. Also ich finde es richtig gut. Seht ihr auch mal da die Halskrümmung. Mensur haben wir 648 mm, Sattelbreite 22 mm. Im Tonabnehmer zweimal Chorton-Humbucker, nennt sich das. Oder nennen sich die. Die sehen so ein bisschen aus wie von der Les Paul. Klingen sehr gut, kann ich jetzt schon mal so sagen. Hätte ich nicht gedacht. Und hier seht ihr mal jetzt die Potis. Die Potis haben hier so einen Gumminöppel. Da kann man jetzt von halten, was man will, ob das schön aussieht oder nicht, aber ich finde die Potis sehr, sehr schön, sind halt nicht so langweilig Standard. Und dieser Gumminöppel, der ist wirklich super. Ist wirklich richtig klasse. Also, dass das nicht andere Gitarrenhersteller mal schon früher gemacht haben, ist echt super. Man kann richtig gut den Poti hier drehen und der Poti ist auch fest und der ist auch hier von dem Drehwiderstand her wirklich optimal. Man hat es wirklich in der Hand. Es ist nicht zu leicht. Richtig, richtig gut. Brücke hinten haben wir eine Tight Tone. Also eine Tight Tone Bridge, beziehungsweise Tight Tone heißt es, ich hatte jetzt keine großartigen Schwierigkeiten. Hardware halt in Chrom. Und oben haben wir ja die Stimmmechaniken von Ibanez. Ich sage jetzt mal grob Standard. Ist jetzt nichts, was ich jetzt irgendwie speziell erwähnen müsste. Ist eine schöne Gitarre. Insgesamt hier auch so der Gurtpin ist auch schön, ist nicht so mega dünn oder irgendwie flach oder hat eine schöne Breite. Und insgesamt ist die Gitarre auch wirklich jetzt auch nicht zu leicht, auch nicht zu schwer, hat ein gutes Gewicht, ist einfach recht massiv, aber jetzt auch nicht zu locker oder zu leicht, dass ich jetzt sage, ich habe jetzt irgendwie, also man merkt schon das Mahagoni, aber ich kenne auf jeden Fall Mahagoni-Gitarren, die ja, mehr Gewicht haben, massiver sind. Das ist, lege ich jetzt gar nicht negativ aus, sondern eher positiv, weil ich mag eigentlich gar nicht auch so massive Gitarren.
Und sie hat eigentlich genau das richtige Gewicht, genau die richtige Massivität. Und beim Spielen kommen die Tonabnehmer unheimlich geil rüber. Aber das machen wir gleich dann in dem Soundbeispiel. Ja, ne? Und die Saiten werden halt hinten hier durchgeführt, wie man es halt kennt. Hier durch und dann hier so schön lang. Immer nochmal so. 3-Wegeschalter. Schöne Gitarre, schönes Ding. Ja, so, dann würde ich mal sagen, gehen wir auch mal einmal in den Soundtest rein, damit ihr dann da auch was hört. Ach so, übrigens hier, der Input, auch, ja, ich sage jetzt mal Standard. Ne, schön reingearbeitet. Und dann halt hier die Brücke. Da die Tonabnehmer. Übrigens alles sehr, sehr gut verarbeitet, muss ich sagen. Hier auch das Binding. Sehr gut, ohne großartige Lackfehler oder so. Hals auch. Keine großartigen, hier irgendwelche Verläufe oder so. Super. Preis ist übrigens 729 € bei Session. Ist gerade. Und ich finde es für quasi ein Premium-Instrument, in Anführungsstrichen, eigentlich recht günstig. Also ich habe auf jeden Fall Gitarren gespielt, die schlechter verarbeitet waren, irgendwie sich schlechter gespielt haben, schlechter aussahen und die waren teurer, deutlich teurer. Bei Ibanez habe ich zurzeit den Eindruck, dass sie sich ein bisschen auf alte Traditionen wieder zurückbesinnen, dass sie gute Instrumente für relativ wenig Geld, für den kleinen Geldbeutel herstellen und nicht mehr so auf dieses Prestige gehen. Haben sie natürlich auch noch, aber doch, es ist eine sehr gute Gitarre. So, gehen wir jetzt mal in den Soundtest rein. Ja, schön, hier Soundtest. Einmal ganz kurz zu den Tonabnehmer. Die Tonabnehmer heißen übrigens, muss ich mal einmal noch mal kurz nachgucken. Was ist denn hier drauf? Tonabnehmer, 2x Core-Ton-Humbucker. Bin ich ganz ehrlich, habe ich eigentlich so noch nichts von gehört. Tut mir leid, habe ich jetzt keine näheren Informationen. Wie gesagt, für mich klingen sie ein ganz kleines bisschen wie Les Paul Tonabnehmer. Sie sind ein bisschen druckvoll, haben aber auch ein ganz kleines bisschen Twang von der Strat. Ich hatte jetzt auch bei einem Musik- oder Gitarrenmagazin, hier hatten sie so ein bisschen als Strat bezeichnet, wenn man so ein bisschen sich im Strat-Sound bewegen will. Und wenn man sich halt im Strat-Sound bewegen will, ist die sehr gut. Aber ich finde auch, sie streift auch gute Humbucker-Sounds an. Also sie hat ja Humbucker, ich meine jetzt so Les Paul-Sounds. Ne? Also ich würde sie sogar fast so ein bisschen als Hybridgitarre zwischen Tele, Strat und Les Paul bezeichnen. Sie hat halt jetzt, Ibanez hat schon diese Roadcore-Modelle, ne? Die haben halt alle so diese Form ist jetzt nicht ganz neu bei Ibanez, aber so, ich habe einen Schüler, der hat fast die gleiche aus einer anderen Modellreihe, ne, die sieht ein bisschen gleich aus und dann sagt er, irgendwie, die sieht eigentlich richtig schön aus, so hier mit dem Holz und so, ne, weil seines weiß, ne, und gut, aber die war auch nicht ganz so teuer. Und ja, wenn man jetzt mal hier, wenn ihr das mal so hört, ja, das war jetzt hinten Bridge. Steigen wir mal nach vorne. Ja, hört ihr direkt den Unterschied, ne? Ich find's jetzt eigentlich von der Gitarre her, dass sie vorne hat sie einen sehr, sehr warmigen, bluesigen Sound, so von dem Tonabnehmer, ne? Und wenn wir jetzt mal, ich habe mir hier so ein paar Sachen aufgeschrieben, die ich hier für euch spiele.
Klingt doch wunderbar, oder? Ne? Finde ich echt super. Hinten wie vorne. Man kann halt hier schön, wenn ich jetzt mal einfach mal so ein paar... Ich hier die unten spiele, das ist jetzt alles die Bridge-Tonart nehmen. Und wenn ich jetzt nochmal vorne rangehe, merkt ihr direkt den Unterschied. Und gehen wir mal auf den Distortion Sound. Also es ist auch als Metal- oder Rockbrett sehr, sehr geil. Oh, ist mein Zettel runtergefallen. So, das zum Beispiel, oder, Moment, muss man noch einen anderen Sound mal anmachen. Und ist das der hier? Jo. Ja, das ist halt da, oder davon ist dann die Rede, wenn die sagen, halt so ein bisschen strattig, ne? Ja, wenn ich jetzt mal nach vorne schalte. Oder mal in die Mitte. Sehr, sehr cool, ne? Und wie gesagt, hier unten. Nach vorne. Ich habe noch was vergessen, aber schade. Ja, jetzt nochmal um zu switchen. Ja, sehr cool. Machen wir mal was anderes an hier. Ja, machen wir doch. Ja, aber wir wollen ja auch nicht die ganze Zeit hier Metal spielen. Zum Beispiel haben wir vielleicht irgendwas unten, irgendwie ein bisschen was Solomäßiges.
Ja, liebe Leute, also die Gitarre, sehr schöne Gitarre, macht sehr viel Spaß zu spielen, liegt sehr, sehr gut in der Hand, liegt sehr gut auf dem Schoß, man kommt überall dran, an die Bünde, 22. Bund, ist vielleicht hier so unten, aber das ist normal, also ich finde es im Gegensatz zu einer Strat oder so eigentlich schon fast angenehmer hier. Die Bünde lassen sich sehr, sehr gut bespielen, dadurch, dass sie halt hier so abgeflacht sind und so sehr, sehr rund sind. Ist wirklich eine sehr gute Gitarre. Griffbrett ist nicht ganz so schmal wie jetzt so bei diesen ganzen Metal-Brettern, ist aber extra so gemacht, ist auch genau deswegen angenehm zu bespielen, weil man halt ein bisschen was in der Hand hat. Es ist halt so ein bisschen Stratform, ist ein C-Halsprofil. Ich kann eigentlich nur Positives hier von der Gitarre berichten. Wird ein bisschen schade, wenn ich sie weggeben muss, weil ich habe sie jetzt eigentlich viel gespielt und ich finde es schön. Ne? Ich finde sie wirklich gut. Seitenlage brauchte ich eigentlich auch nicht einstellen, waren von Werk her sehr, sehr gut, sehr, sehr perfekt. Wer das Geld über hat, ne, und eine gute, ich sage jetzt mal Allround-Gitarre. Es ist wirklich eine Allround-Gitarre. Man kann sie für Strat-Sachen benutzen. Also was ich ein ganz kleines bisschen schade finde, ist, dass man die Tonart nicht splitten kann. Irgendwie hier so. Das wäre halt noch der Burner gewesen, die quasi wirklich richtig zur Strat zu machen, vorne oder hinten dann nur über einen Single Coil zu spielen. Aber so versucht sie halt beides so ein bisschen abzudecken. Wenn man sie runterstimmt, klingt sie auch super. Ist wirklich eine Allround-Gitarre. Könnt ihr genauso gut für Metal-Sachen benutzen. Und die Tonarten klingen wirklich sehr, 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 sehr gut. Der Preisbereich 700 € ist jetzt nicht Low Budget, ist so im mittleren Bereich halt. Ne? Ist keine mega Premium-Gitarre. Sieht aber fast so aus. Also durch das Holz, ich weiß nicht, ob das im Video dann rüberkommt, aber das Holz sieht wirklich mega edel aus. Und jeder, der die Gitarre hier bei mir gesehen hat, hat gesagt, ey, boah, die sieht aber cool aus, ne? Und wenn jemand schon sagt, hey, die sieht aber cool aus und nicht so, boah, die sieht ja freakig aus oder so, sondern die sieht cool aus. Dieses ist einfach ein schönes Instrument, ne? Und mehr kann ich dazu nicht sagen, ja? Ich würde sagen, macht's gut, liebe Leute. Schaut euch doch andere Videos von mir an. Ich habe ganz viele andere Reviews und Tests gemacht, ja? Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao, ciao.